Ich freue mich total, einen der wichtigsten US-Freunden überhaupt hier begrüßen zu dürfen. Willkommen Tyler Macy. My mother's mother's library had over a thousand books. And her bedroom closet was cluttered with guns. And she helped raise her first grandson with a switch and a message. Her patience was not to be tested. A nurse who taught two languages and expected her progeny to excel. Quick to tell you tough titty. Raised four children by moving back and forth between southern and northern cities. Told my mother no way. Yeah, you and that baby can move in, but ain't no grown man moving into my house for one no day. No pity. Bosom was warm, but the gangster was gritty. Pretty girl, piano player, singer, matriarch, cared for her parents for years while secretly dying of cancer, but still never let anything tear her family apart. My grandmother knew that English was my heart. My mother's mother's mother was a school teacher. A black woman with a college degree in the 1930s and 40s. Long before these underachievers came up with excuses, would do whatever she could to make sure her descendants didn't end up shipless and useless. Used candy bars to motivate the children in the neighborhood to study the Bible because she believed that that was where the truth is. Ruthless for disrespected, connected nouns and verbs to put your self-concept in check. Could be expected to rip your ego apart. Named after a city in Texas, my great grandmother Galveston McNeil was my heart. And her mother was a rider. Time to show up inside her son-in-law's living room and just take over. Tell her, look, I'm like a general. And I praised my daughter to only roll with soldiers. Born in 1882. Transcended three years before my start. Famous for lighting cigarettes and putting men in their places. My great-great grandmother Sally Gist was my heart. And my father's mother was a social worker. A black woman with a college degree in the 1950s. Who bought a house for her siblings and her parents and raised her two sons to either get educated or get busy. Told her husband, if I'm going on vacation, you can best believe my grandchild is always coming with me. Comprehend it. Told my mother, if somebody steps to my grandson and gets knocked out, never punish me to get suspended. Just ask him how to start. My fraternal grandmother Flora A.C. was my heart. And my mother is a black nationalist with a master's degree in mathematics. She's been programming computers since long before they had keyboards. I'm talking punch cards. And she never cared about my rough housing in the street. But if I ever disrespected her, I got punched. Heart. And then hit with switches that I blacked out like computer glitches. And if I came home with B, she would make me study more to ensure I get the picture. Like tons of megapixels. So she developed me to be sharp. Still my favorite person in the world. My mother Jacqueline A.C. is my heart. I'm a father to my son. And I've been one since the beginning. But every advantage I've ever given him has been the product of five women. . Wenn wir zwei an der Bar umhängen, dann muss sich jeder denken Die Geschichte dieser Ladies, die wird böse enden Denn die so schlösen einfach schnell in Denken In der lernte Bahnen an den Quellen, die da streben Denn die Welt ist unter Strich zu weit von dich getrieben Hat wenig Gegenliebe für die Utopien Liebe Nacht für Nacht am Gläser, eben schön reden Wir stehen mit beiden Beinen vor der Bar Stellen uns vor, was wäre, wenn Uns endlich mal gelengt, was wir uns vornehmen Wir haben echt Ideen, einen Gegenwände Die Verlachen zittern, aber nicht nur unterstellen Schweigen, denn zur Seite gehen Sollt ihr jetzt zeigen, lesen, ernstes Lebensanerkennen Meint wie gegen Monat, auf euch holt, ist unser Helm Alles geht mit einem aufnehmen Das ist was ganz falsches Anstreben Auf Windmühen, Anliegen, Überleben, halt dafür Respekt uns ganz dicht berühren Doch wenn du Glanzboden im Sand ziehst Herz in Gesang legst, meinst an den Band ziehst Kein Zweifel, nehm an mich Bis beim Glanzboden ansporen Komm, lass dich hochlegen Hey, ich bin Fan Von deinem Leben, deinem Streben bin ich Fan Von deinem Plan, deinem Fang bin ich Fan Von deiner Art, den Talent bin ich Fan Ich bin Fan, ich bin Fan Ich bin Fan Von deinem Müssen, deinem Frust bin ich Fan Von deinem Stress, deinem Lust bin ich Fan Von dem Genust, deinem Streben bin ich Fan Ich bin Fan Wenn wir uns wiedersehen, gibt's auch viel zuerzählen Denn Unverleben läuft die Bahn ohne Parallelen Bin an Worte wechseln, nur wenn ein Willen Und was später mir erzählen Hey, mein Kind, wenn gerade reden Wir reisen durch das Leben wie Kometen Wie gelegentlich sich sehen, wird dir ähnlich im Planeten kleben Leben bis danach geholt Wegeleicht die Stirn, schluchten, lachen, bisschen wehlen Den kann ich Niederlagen einbestehen Es geht mir gut, wenn wir die Rufen fliegen Mit des Minuten langen Rehlen Komm und Wuten, drei, vier, vier, sieben, Käfigen Da heißt Teilen, grüßen, leben und begleichtigen Schweigen und bereden von Problemen auf dem Heftigen Ich kenn nix, seit ich denken kann Mag nix, seit ich wählen kann Wir haben uns verändert Veränderungen zählen, das ist klar Doch ich mag, was du gewillt Das ist ein Fan Auch wenn wir gegen die Ferne gehen Wir werden uns wiedersehen Wir werden uns wiedersehen Okay, turn her Hey, ich bin Fan Von deinem Leben, deinem Streben bin ich Fan Von deinem Plan, deinem Plan bin ich Fan Von den Rimmons, deinem Streben bin ich Fan Ich bin Fan, ich bin Fan Ich bin Fan Von deinem Lüssen, deinem Frust bin ich Fan Von deinem Stress, deinem Lust bin ich Fan Von dem Genuss, deinem Streben bin ich Fan Ich bin Fan, ich bin Fan Einmal haben wir noch Ich bin Fan von allen Für Talamacy Ach, Frühstart Für Talamacy macht jederzeit Frühstart Hey, ich bin Fan Von deinem Leben, deinem Streben bin ich Fan Von deinem Plan, deinem Plan bin ich Fan Von deiner Wut, deiner Verfolgung bin ich Fan Ich bin Fan, ich bin Fan Hey, ich bin Fan Von deinem Lüssen, deinem Frust bin ich Fan Von deinem Stress, deinem Lust bin ich Fan Von dem Genuss, deinem Streben bin ich Fan Ich bin Fan, ich bin Fan Geht um Fan Come on Come On Come On Woo Yeah Schön Schön und